Ja, jedes Jahr Ende Juni Haben wir das gleiche Ziel Na, mein Wort, doch hol es uns Zum Ende, ich stehe, hab's in Ordnung Man kommt auf die Fenster an Wohl ausziehen, muss keiner fahren So, wir sind ja der größte Krabbensbüro überhaupt Ich bin weichgegangen, wir haben Bäume umgesägt Für mich zum Bier und nicht Ich bin klar, wenn ich dann mit Becherlust und Klebe bringe Ich bin 20 Zentimeter hoch geworden Aber dann ist ja ein bisschen Regen, ein bisschen, oder? Ich weiß, ob du weißt, dass es dann schon gut ist Ich bin 20 Zentimeter hoch gamers Und dann ist ja der größte Krabbensbüro überhaupt Ich bin 20 Él est uncontrollier, du clubsêmé Ich bin 20 början Person Ich muss dann denken, wie's mal war Wohl doch, ist es nicht, das geht Jetzt auf der Fang, der zog das Leben Der Schuss, der juckt von allein Was mag das wohl fern? Was mag das wohl sein? Mein Vorsitz, Tick, Tick, Tick Dein Bier, dabei macht alle mit Mein Vorsitz, Tick, Tick, Tick Gab mir die Luft, da kommt der Schiff Mein Vorsitz, Tick Can you do it all with my sleeping Das Wetter schlägt uns nur bedingt Hier wird Kamerad bezockt, nein Nein, danke, so nicht bewahr Montag ist es dann vorbei Dann brauchen wir ne Woche frei Da hängt jetzt völlig klar Wir kommen wieder nächstes Jahr Die Musik ist auf der Hölle Da der Sonne wird veröffentlich Das geht los, von allein Was mag das wohl sein? Was mag das wohl sein? Mein Vorsitz, Tick Nein, vier, dabei macht alle mit Mein Vorsitz, Tick Da brennt die Luft, da kommt der Schiff Mein Vorsitz, Tick Nein, vier, dabei macht alle mit Mein Vorsitz, Tick Da brennt die Luft, da kommt der Schiff Man forse zäh, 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 da jeder Wein macht alle mit Man forse zäh, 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 da brennt die Jungs dann doch der Schenk Man forse zäh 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 Wir freuen uns, wir sind die Arbeiterfreunde. Wir sind die Arbeiterfreunde. Weiß ich so gut, wir sind die Arbeiterfreunde. Wir sind die Arbeiterfreunde. Wer darf doch bitte wieder an der Welt? Ich bin die Arbeiterfreunde. Musik Musik Ja, da war ich auch von mir. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey So haben wir uns heute besagt, einen neuen Rotisten bei uns aufzunehmen. Dieser Rotiste heißt ab heute Skinhead mit Sankia. Arschloch. Ja, genau. Das ist gar kein Ostbezug. Skinhead mit Sankia. Wir sind sehr stolz, ihn auf den Vorsitzenden aufgenommen zu haben. Aber es folgen ein paar entscheidende Fragen. So frage ich diesen Skinhead mit Sankia. Möchtest du mit uns? Nein, also für links ist es in der Gemeinschaft mit uns. Alles teilen und alles nehmen und immer fröhlich sein. Mit Gesicht in den Tisch. Dann ist es auch so. Hey, haufe ich ihn auf den Namen? Skinhead mit Sankia. Ich darf mich mal hintergehen. Ah, ist schon gut. So gebe ich dir den Dier-Stern. Moment. Oh nein. Oh, oh. Jetzt die allerletzte Formel. Ich hatte es auch richtig lieb. So. Jetzt. Ja, er, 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 er. Hebt der Rede. Hochstich, Leser. Hoch zum Mond! Wir Rotisten sind gelohnt. Ein neues Mitglied hat sich gefunden. Und sind auf ihr im Stil verbunden. Möge ihr sein Bestes gehen. Und zu der Verbreitung. Auf dich, Freund, trinken wir ein Bier. Denn Rotisten, das sind wir. Freie auf das Haus zum Mond. Wie auch wir. So ernende ich dich zum Skinhead mit Sankia.